Schüttet euch ein Herz bei Jesus aus. Guten Morgen auch von meiner Seite. So cool seid ihr heute da und begleitet uns auf unserer Reise. Vielleicht kurz so ein bisschen, wieso wir Mission als Thema genommen haben. Das liegt mir, Simi oder Rosina ein bisschen auf dem Herzen. Vielleicht ein bisschen fest, je nachdem. Ein bisschen mehr oder weniger. Und wir haben gedacht, ja, weil wir alle schon einen Missionseinsatz gemacht haben, können wir doch ein bisschen darüber erzählen. Und ich gebe euch jetzt einfach mal 2 Punkte weiter. Und zwar wäre das zum einen die Herzenseinstellung und die Motivation. Genau. Der erste Punkt gucken wir zusammen an, das ist die Herzenseinstellung. Ich glaube, es ist mega wichtig, egal ob wir hier vor Ort irgendwie Missionarsarbeit machen oder im Ausland, ist es auch wichtig, dass wir unser Herz immer zu Jesus wenden und sagen, hey, was hast du für mich heute parat? Was ist dran? Oder das jeden Tag neu. Weil ich glaube, auch hier können wir einen grossen Teil bewirken. Genau. Im Kolosser 3,23 lesen wir, alles, was ihr tut, das tut von Herzen als dem Herrn und nicht den Menschen. Also wir sollen eben Gott am Jesus, seinen Wunsch, den er uns aufs Herz gibt, umsetzen und nicht den Menschen zu lieb, sondern einfach für den Herrn arbeiten. Der zweite Punkt ist die Motivation. Motivation ist manchmal noch so schwierig. Manchmal, wenn man doch daheim so gemütlich im Bett liegt und man sollte aufstehen, für die Predigt zu gehen, hat das manchmal ein bisschen härter. Aber in solchen Momenten kann die Gemeinde, Kollegen oder auch Gott selber uns Motivation schenken. Was für eine coole Motivation ist es, wenn du ein Zeugnis von jemandem hörst oder ein Wunder miterlebst oder eine Gebetserhörung selber erlebst. Das ist doch unmotivierend und gibt uns, glaube ich, so eine Hoffnung oder eine Motivation für den Glauben, weiterzugehen im Glauben. Genau, ich habe da ein kleines Beispiel mitgebracht. Und zwar habe ich auch gerne eine Kerze. Genau. Und zwar sind wir manchmal wie eine Kerze, also in diesem Fall ging eine Kerze. Genau. Und die Flamme soll jetzt ein bisschen die Motivation darstellen. Manchmal doch so voll on fire und wollen am liebsten die Welt verändern. Und dann, jetzt muss ich gucken, dass es nicht löscht. Dann können wir vielleicht andere Leute mit unserer Motivation anstecken und können ein Licht sein. Aber manchmal kommen vielleicht in deinem Leben auch irgendwelche Stürme oder unerwartete Situationen, die dich aus der Bahn werfen. Und er macht so. Genau, und dann ist die Motivation weg. Und dann kann eben genau ein Kollege oder die Gemeinde oder Gott selber uns die Motivation schenken. Und ich glaube, es ist nicht nur in unserem Leben so, dass wir manchmal vielleicht unmotiviert sind, sondern vielleicht auch in der Mission hat man mal den Moment, wo man so denkt, oh, für was mache ich das hier irgendwie? Das jetzt mich auslöschen, das ist jetzt noch verbrennen. Und zwar ist es mir nicht zu Neuseeland so gegangen, sondern hier, wo ich die IG-Zeitchen mitgeholfen leiten, haben wir so Kinder-IGler gehabt und wir haben uns als Team gegenseitig eher angezogen als motiviert, weil wir gefunden haben, ja, komm, wir machen nur noch alle 2 Wochen, es rentiert nicht, der Aufwand ist zu gross, für dass wir gleich viele Leiter wie Teilnehmer sind. Und dann haben wir an jeder Sitzung gemerkt, hey, so kann es nicht weitergehen. Wir müssen uns motivieren und nicht anziehen. Und wir haben dann für das angefangen zu beten. Und jemand hat wirklich gar keine Lust gehabt. Ich sage jetzt nicht wer, es gibt eine Person, die keine Lust mehr hatte. Also wenn es nicht besser wird, dann höre ich auf leiten. Und dann habe ich so gedacht, okay, wir müssen für die Person beten. Und wir haben am Abend für die Person gebetet und es hat Motivation kommen, bei uns allen. Und heute würde ich sagen, ist die Person eine von den motivierteren Personen in unserem Team. Und das freut mich mega, weil man auch sieht, es hat auch mehr Junge da. Cool, seid ihr da. Und das wird euch so weitergeben.
Hey, Motivation können wir bei Gott holen. Es ist wichtig, dass wir füreinander beten, egal wo wir sind. Weil ich glaube, jeder uns tritt jeden Tag irgendein Anliegen, wo man dafür beten kann. Und weiter auch, schüttet euch ein Herz bei Jesus aus. Kommt vor seinen Thron und sagt, was euch vielleicht gerade fehlt. Wie wir vielleicht in dieser Situation gesagt haben, wir haben alle keine Lust. Schenk uns die Motivation, gib uns das, was wir jetzt gerade brauchen. Und da werde ich euch der Galater 6,9 noch vorlesen. Lasst uns aber im Gutes tun nicht müde werden, denn zu seiner Zeit werden wir auch ernten, wenn wir nicht nachlassen. Also irgendwann, vielleicht sind es nicht wir selber, die ernten, aber vielleicht Generationen nach uns werden irgendeine Ernte tragen. Und darum möchte ich euch ermutigen, das Gute zu tun, was uns der Herr gibt. Und ich werde dir für das nächste Lied eine Frage stellen. Wo kannst du in deinem Umfeld noch mehr missionieren? Und wo musst du vielleicht deine persönliche Herzenseinstellung noch verändern? Genau. Ich nehme die nächsten 2 Punkte, und zwar Kraft und Ermutigung. Also ich war 9 Monate in Papua-Neuguinea. Das ist an der Küste zu Ley. Und da war sehr warmes und feuchtes Klima. Und dann nehme ich euch jetzt gerade mit. Genau. Und zwar auf Missionsstation. Im Philipper 4,13 steht: Ich vermag alles durch den, der mich mächtig macht, Christus. Und im Jesaja 40,31: Aber die auf den Herrn harren, kriegen neue Kraft, dass sie auffahren mit Flügeln wie Adler, dass sie laufen und nicht matt werden, dass sie wandeln und nicht müde werden. Kraft und Ermutigung. Das ist etwas, wo ich wirklich auch sehr fest erleben durfte in Papua-Neuguinea. Wenn man da so ist, in einer ganz anderen Kultur, und es hat mich auch ermutigt, wie man eben Gott hat irgendwie mehr erleben, gerade im Wort. Einfach die Bibel zu lesen, die Worte, die Verheißungen, die er um mich gibt, dass wir das so dürfen, einfach festhalten und dass er uns da durchtritt. Ich durfte die Beziehung mit Gott einfach, auch so die Verbundenheit im Gebet, ging um mich mehr lernen und ging um mich abhängig sein, einfach so von unserem Vater, oder ging um sich bewusst zu machen, ich bin abhängig von meinem Vater, egal was kommt. Zum Beispiel, oder ein Beispiel, ich habe Kinder unterrichtet und da bin ich um mich herausgefordert im Homeschooling, ich bin nicht Lehrerin. Und ich habe aber ein super, wie sieht man, super Schulunterricht gehabt, also super Lehrmittel, ein gutes, genau, ein gutes Lehrmittel gehabt. Und habe mich auch vorbereiten, aber manchmal so, wie kann ich das den Kindern überbringen, dass es dann auch, bleiben darf oder dass es dann wirklich auch ankommen darf. So. Und dann habe ich auch gemerkt, wenn ich am Morgen den Tag bewusst in Gottes Hände gelegt habe, dann ist es einfach auch viel besser gegangen. Oder wo ich habe gemerkt, nicht ich muss arbeiten, sondern einfach Jesus in mir. Genau. Auch bei den Missionaren hat es mich sehr beeindruckt, wie sie es gemacht haben oder wo ich dann auch dazugehören. Und zwar haben wir uns alle 2 Wochen getroffen, für einfach zu beten, für die Menschen oder für den Dienst, wo wir da gemacht haben, jetzt Inseln einzustehen, aber auch für das ganze Land und auch für einfach die Leute, die da sind. Und das hat mich irgendwie ermutigt, wenn man einfach so zu Gott kommen konnte, Achi fahren konnte, die Sachen abladen. Und später hat man dann, einfach wirklich erleben, wo Gott hat gewirkt, wie er hat eingegriffen. Und es ist so schön, dass wir wirklich die Kraft, auch wenn wir es vielleicht gar nicht spüren. Es gibt manchmal so Momente, wo wir denken, ich muss wirklich nehmen, oder wie soll das weitergehen?
Und er einfach ging, um sich am Wort wirklich festzuhalten, hat mir einfach auch um mich weitergeholfen, wo ich euch möchte, ja, auch gerade ermutigen, wo wir einander ermutigen können, wo wir füreinander und im Gebet einstehen können. Nochmal ein bisschen auf Bienchi zurückzukommen. Ich hatte vorletzt noch mit jemandem ein bisschen Kontakt gehabt und sie hat gesagt, hey, wir sind gerade so herausgefordert, wir merken, der Teufel kommt gusseln und will einfach, ja, will irgendwo hindern. Er ist noch mit dem Schwanz im Wedeln in diesem Sinn und probiert alles, alles zu zerstören. Und gleich haben sie gesagt, und trotzdem, gerade wegen dem bleiben wir dran. Und es hat mich so ermutigt, oder einfach auch, ja, können zu sehen, wo sie dran sind, was sie machen. Und eben einfach an dem, was in der Bibel steht, dran festzuhalten, wo uns ja Kraft und Ermutigung gibt. Nochmal, ich vermag alles durch den, der mich mächtig macht, Christus. Philipper 4,13. Jetzt habe ich euch dann noch ein Bild mitgebracht. Und zwar ist das die Kanzel. Und die Deko hat irgendwie fast jeden Sonntag so ausgesehen. Oder ging mit diesen wunderbaren, schönen Blumen. Und das ist für mich auch so ein bisschen ein Bild geworden. Ja, wie Gott das ganze Land, also es ist so tropisch, es wächst wirklich auch gut. Es ist nicht wie hier, wo man vorsorgen muss im Winter. Da hat man einfach, wenn man ein bisschen schlau sieht und man erntet, dann hat man einfach. Und wo ich muss sagen, ja, wenn nicht Gott das Land und die Leute da und einfach alles so gut versorgt, auch die Blumen, wie schön dass sie blühen, wie sie aufblühen, wenn er die versorgt und denen mehr Kraft gibt an dem Ort, wo sie sind. Wie viel mehr will er uns so die Kraft geben? Wie viel mehr will er uns einfach, ja, wirklich ausrüsten für das? Und dass wir aber in diesem Mod wirklich ja, einfach zu ihm kommen. Weil er weiß genau, ja, was wir brauchen. Genau. Jetzt auch mit dem nächsten, oder im nächsten Lied eine Frage, die ihr euch überlegen dürft oder einfach auch nachdenken darüber. Überleg dir, wo brauchst du persönlich Kraft und Ermutigung im Moment in deinem Leben. Leg es unserem Vater im Himmel her und bleib mit ihm verbunden. Er will dich um ihn stärken und dir Kraft geben. Ich würde euch jetzt noch einen weiteren Punkt mitgeben, und zwar im 1. Petrus 4, Vers 10 lesen wir: Und dient einander, ein jeder mit der Gabe, die er empfangen hat, als die guten Haushalter der mancherlei Gnade Gottes. 1. Petrus 4, Vers 10. Dient einander. Und mir ist beim Vorbereiten, ich war ja ein Jahr in Südamerika, habe einen Einsatz gemacht. Und im Vorbereiten bin ich dann auch so ein bisschen die Fotos durch und habe gesehen, was könnte ich für ein Foto nehmen, was könnte ich erzählen. Und mir ist das Bild so ins Auge gestochen. Genau, wir haben einen Ausflug gemacht, da wo wir waren, ist etwa 20 Minuten weiter hinten, hat es so einen See gehabt, mit so vielen verschiedenen Armen und so irgendwie wie ein toter Nebenfluss oder toter Arm von einem Fluss. Und dann hat man dann mit dem Lastwagen das Bötchen hinterziehen und dann ins Wasser und dann hat man mit dem Bötchen rausfahren, das Plätzchen. Und er hat so am einen Ort hat es so einen Kanal gehabt, wo man dann für den Fluss konnte. Und das wollten wir machen. Aber das war eben eine Sache. Da hat es so viel Seegras gehabt, wie man hier sieht. Und man hat aber nicht so gewusst, ja, kommt man schon dadurch oder kommt man noch nicht dadurch? Oder ist echt schon mal jemand gefahren, dann kommt man vielleicht und sonst geht es manchmal eben nicht. Und wir sind immer probieren und es hat wirklich recht viel Seegras gehabt. Und wir sind da nicht so recht vorwärts gekommen. Genau. Und dann ist eben das Bild entstanden, das wir da jetzt sehen. Quasi während dem Ausflug, wir sind sozusagen bleiben stecken. Und jetzt, wenn man ein bisschen guckt, sind alle etwas am Machen auf diesem Bild. Alle sind gewissermaßen am Dienen. Drauf, hinter, sehen wir jemanden, der den Motor bedient, dass man gleich noch ein bisschen vorwärts kommt, wenn es um ein bisschen vorwärts geht.
Und hat man da müssen gucken, dass nicht die Schrauben, dass die dann nicht zu fest im Seegras verheddert, dass man gleich auch vorwärts kommt. Und dann sind wir da zu zweit, das eine bin ich, das andere ist ein Kollege, sind wir das Seegras so auf die Seite am Stossen, dass man besser durchkommt. Und dann, lustigerweise, ist sie auch in dem Sinn auch am Helfen mit dem Seegras. Hat man das Gefühl, auf den ersten Blick. Also Mosi hilft schon auch. Sie trägt ihren Beitrag in dem Sinn auch dazu bei. Und wir haben wirklich das Bild, das wir das so das erste Mal gesehen haben, haben wir wirklich so gedacht, lustig, ja, die Männer sind am Arbeiten und die Frau ist vor, einfach auch noch so ein bisschen etwas am so tun, als würde sie helfen. Aber das ist eigentlich nicht das, was sie hat beitragen für den Ausflug. Und das sieht man nämlich nicht hier auf dem Bild. Und zwar hat sie das Essen mitgenommen. Sie hat etwas zu trinken gebracht. Sie hat, ich weiß nicht, ob dann, glaube ich, hat irgendwie Popcorn gebracht oder einfach so etwas zum Knabbern. Und eben wirklich ganz wichtig, etwas zu trinken hat sie mitgebracht. Also sprich, sie hat, ihre Gabe ist jetzt vielleicht nicht so gewesen, das Seegras da auf die Seite zu tun, auf die Seite zu stossen oder irgendwie den Motor zu bedienen. Das ist mehr an uns gelegen. Aber sie hat für unser liebliches Wohl gesorgt. Sie hat geguckt, dass es uns gut geht, dass wir etwas zu essen haben, dass wir etwas zu trinken haben. Und das war uns auch sehr viel wert gewesen. Oder das hat wirklich den Bootsausflug viel besser gemacht. Und genau, das Klima war auch bei uns relativ feucht und warm gewesen, und man hätte den anderen auch Durst bekommen und wir hätten dann gar nicht so lange auf dem Bötli sein. Und so hat sie auch ganz einen wichtigen Beitrag dazu beigetragen, zu einem gelungenen Bootsausflug oder zu einem gelungenen Sonntagsnachmittag-Ausflug. Und ja, so möchte ich auch uns ermutigen. Auch hier, man sieht mich, ich muss auch hier manchmal zum Kerzchen gucken, hat es geheißen. Genau, hier Leute mit verschiedenen Gaben dient. Jemand hat dekoriert, Tabea macht Musik, der Micha und seine Gruppe macht den Sketch, die Andrina hat den Sketch geschrieben und wir probieren euch etwas weitergeben oder haben uns überlegt, was könnten wir. Und so kommen wir auch mit vielen verschiedenen Gaben zusammen. Und so wollen wir doch als Gemeinde zusammen vorwärts gehen. So wollen wir doch den Dienst tun, wo wir begabt sind. Der Endel und Joni haben Kirchenkaffee gemacht. Genau, das ist auch ein ganz wichtiger Part. Das ist dafür näher, dass wir eben nicht Hunger und Durst müssen haben. Und es ist noch spannend, dass das Dienen einander beschäftigt mich schon ein bisschen länger. Oder wir haben auch im IG-Lager haben wir das ein bisschen zum Thema gehabt und haben einen Gabentest gemacht mit diesen Jungen. Und das ist ganz spannend, was da für Gaben vorkommen bei diesen Jungen. Aber auch bei mir war es noch spannend, so ein bisschen zu sehen, okay, das ist im Moment hat Priorität und vielleicht andere Sachen. Das überrascht mich jetzt, dass das so weit nicht noch ist. Aber wir haben auch gesehen, ja, was ist denn der Ort oder wo kannst du dann die Gaben einsetzen? Was ist der Platz, wo du gut bist drin? Oder was ist dir wichtig? Und so möchte ich uns ermutigen, dass wir doch darüber nachdenken, ja, was ist denn der Platz, wo Gott uns hergestellt hat? Wo hat Gott uns Fähigkeiten geschenkt? Wo hat er uns Gaben in uns hineingelegt? Wo könnten wir die für das Reich Gottes einsetzen? Ich möchte euch noch Matthäus 20, 25 bis 28 lesen. Jesus hat die Jünger zu sich gerufen. Ich muss anders anfangen. Aber Jesus rief sie zu sich und sprach: Ihr wisst, dass die Herrscher ihre Völker niederhalten und die Mächtigen ihnen Gewalt antun. So soll es nicht sein unter euch, sondern wer unter euch groß sein will, der sei euer Diener. Und wer unter euch der Erste sein will, der sei euer Knecht. So wie der Menschensohn nicht gekommen ist, dass er sich dienen lasse, sondern dass er diene und gebe sein Leben als Lösegeld für viele. Also in der Bibel lesen wir, dass Jesus unser Vorbild war.
Er seht, so wie der Menschensohn nicht gekommen ist, dass er sich dienen lasse, sondern dass er diene. So sollen auch wir einander dienen mit dieser Gabe, die wir bekommen haben. Und das wäre meine Frage, die ich euch mitgeben möchte, zum Überlegen. Was ist deine Gabe und wo könntest du die für das Reich Gottes einsetzen? Jetzt würde ich uns Tabea in einen Lobpreismoment mitnehmen und einen Gebetsmoment gibt es dann noch und sie würde das leiten. Merci vielmals.